Was sollst du tun und hier? Den Ton muss ich rausschneiden. Ja, heute aber nicht. Geh mal links. Kommst du? Ein Junge ist ja gar nicht. Ich bin eine Frage, wie soll das weißt du, wie oft ich das Feuerwerk schon gesehen habe? Das rattert, Alter, wie ist das? 400. Ey, weißt du noch, wie ich dieses scheiß Feuerwerk schon gesehen habe? Es ändert sich nie, es ändert sich nie. Und solange ich keine Freundin habe, kann ich das ja machen. Ich hab die angespuckt. Von Glückshormonen ist aber nicht. Alter Maul! Dirk! Es ist deine Zeit gekommen. Hör auf, Dirk zu schreien, wenn ich ein Video mache, Alter! Dirk! Du warst echt schnell, Alter! Da hinten läuft Angels, Alter, hörst du das? Da hinten läuft mein Lied. Wir stehen hier und hören Bum Bum an, Alter. Hey Daniel! Hi Daniel, sorry! Ja, vorletztes Jahr war das Sandkerwa Feuerwerk richtig geil. Hat auch Musik dazu gespielt. Klein. 1,58. Oh. Da kann man es auch schon übersehen, aber das ist raus. In your face! Jetzt muss die Tonspur so
was mit rausschneiden. Keine Ahnung, wie man das nächste Mal rausschaut. Und noch einer. Es kommt am Ende kommt ein fetter. Ja, aber der letzte ist am fettesten.